November 2021. Astronauten auf der Internationalen Raumstation müssen ihren Kurs ändern. Es droht die Gefahr, dass sie mit einer Trümmerwolke kollidieren. Der Grund? Ein russischer Anti-Satelliten-Waffentest, der einen eigenen Satelliten in über 1500 Teile sprengt. Der Vorfall zeigt, im Weltraum findet eine Militarisierung statt. Die Nationen rüsten auf. Was bedeutet die militärische Nutzung des Weltraums für die Sicherheit im All? Satellitentechnologie ist essentiell in der modernen, hybriden Kriegsführung. So auch im Ukraine-Krieg. Beide Kriegsparteien nutzen kommerzielle Satelliten. Gleich zu Beginn des Krieges wurden Satellitenmodems Ziel einer mutmaßlich russischen Cyberattacke, welche das Internet in der Ukraine lahmlegte. Ein großer Verlust an Kommunikation für die Ukraine. Um die Kommunikation für Militär und Zivilbevölkerung aufrechtzuerhalten, greift die Ukraine seither auf den satellitengestützten Internetdienst Starlink zurück. Seitdem erhält sie Satellitendaten von westlichen privaten Unternehmen, die in der militärischen Strategie entscheidend sind. Satellitendaten werden militärisch auf 4 Ebenen eingesetzt. Sie sichern den schnellen Datenaustausch und die Echtzeitkommunikation. Zudem können mithilfe von Satellitenaufnahmen Truppen lokalisiert und beobachtet werden. Außerdem helfen die Daten bei der Navigation im Feld, aber auch bei der Zielgenauigkeit der Artillerie. Doch die Satellitendaten, die im Krieg genutzt werden, stammen oftmals von Satelliten, die in erster Linie zivilen Zwecken dienen. Sie gewährleisten unsere Navigation und Kommunikation im Alltag und ermöglichen die Erdbeobachtung. Früher, Ende der 60er Jahre, hatten nur wenige Nationen Satelliten im All. Unter anderem die Sowjetunion, die USA, Frankreich, Großbritannien und Kanada. Mittlerweile haben über 80 Nationen eigene Satelliten. Führend sind die USA, China, Großbritannien, Russland und Japan. Das ist auch ein Risiko für die Länder. Je mehr Satelliten sie im All hat, desto verwundbarer wird eine Nation. Denn Satelliten sind leicht anzugreifen und schwer zu verteidigen. Die Ukraine verfügt über keine eigenen Satelliten. Sie erhält Unterstützung aus dem Westen. Dass die Ukraine militärisch mit ziviler amerikanischer Satellitentechnologie operiert, veranlasst Russland zu kosmischem Säbelrasseln. Ende Oktober erklärte ein russischer Diplomat während der UNO-Versammlung, dass die Unterstützung durchaus Anlass gebe, zivile amerikanische Satelliten als legitimes Ziel zu sehen. Auch der Weltraum bleibt also nicht verschont von geopolitischen Spannungen. Um eine Ausweitung einer Eskalation ins All zu verhindern, ist 1967 der Weltraumvertrag entstanden. Darin verpflichten sich die Weltraumnationen zu einer gemeinsamen, friedlichen Nutzung des Weltalls. Untersagt ist jedoch nur die Stationierung von Nuklear- und anderen Massenvernichtungswaffen im Weltraum, nicht aber der Abschuss von Satelliten. Zu bodengestützten Angriffen auf zivile Satelliten ist es bisher nicht gekommen. Mehrere Länder, China, Russland, USA und Indien, haben aber demonstriert, dass sie dazu in der Lage wären. 1959 haben die USA den ersten Anti-Satelliten-Waffentest durchgeführt. Seither haben 80 weitere solche Tests stattgefunden. Der letzte im November 2021 von Russland. So testen und demonstrieren die Nationen ihre Fähigkeiten und Technologien der Kriegsführung im Weltall. Das Gefährliche an solchen militärischen Tests von Anti-Satelliten-Waffen? Sie produzieren Weltraummüll. Trifft die Waffe einen Satelliten, entstehen Trümmerteile. Durch die Trümmerteile wird der Platz im Weltraum enger und die Wahrscheinlichkeit einer weiteren Kollision größer. Diese Trümmerteilchen bewegen sich unkontrolliert und extrem schnell. Dadurch haben sie auch mit einer kleinen Größe von nur 1 Zentimeter die Sprengkraft einer Handgranate. Für Satelliten und die Raumfahrt stellen sie eine große Gefahr dar. Forschende prognostizieren eine weitere Zunahme des Weltraummülls, durch die das Weltall immer unzugänglicher wird. In Zukunft wird die Abhängigkeit von Satellitentechnologie weiter steigen. Weltraummüll ist also zunehmend ein Problem für die Sicherheit des Weltalls. Die USA machen im April 2022 den ersten Schritt und verbieten Anti-Satelliten-Waffentests. The United States commits not to conduct destructive, direct, ascent, anti-satellite missile testing. Weitere Nationen schließen sich dem Verbot an. China und Russland, 2 der führenden Weltraummächte, gehören nicht dazu. Ein bodengestützter Angriff auf einen fremden Satelliten ist möglich, wäre jedoch teuer und auffällig. Zudem hätte er direkte Konsequenzen für die Angreifer selbst. Es ist im Interesse aller Nationen, uneingeschränkten Zugang zum Weltraum zu haben.
Schließlich ist die eigene Abhängigkeit von Satellitentechnologie groß und die globale Forschung hängt davon ab. Um das All sicherer zu machen, braucht es verbindliche Regeln, die über den Weltraumvertrag hinausgehen. Und dass alle Nationen sich darauf verpflichten. Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere unseren Kanal und verpasse keines unserer Erklärvideos mehr.